Martin und herzlich willkommen zurück zum Mario Maker Mittwoch mit mir am Martin. Scheiß Mario! So, heute fangen wir mit einem Level an, wo heißt Barbara im Tomatenland. Schau mal, was für riesige Tomaten die da hat, wenn du weißt, was ich meine. Was ist das für eine komische Gestalt? Auf alle Fälle ist das ein Event-Level und wir können so einen Fragezeichen-Pilz-Teil gewinnen. Das ist doch ein guter Einstieg. Ja, das sieht genau gleich aus wie die Welt 1-1 von früher. Oh, fick. Ich hasse so P-Switches, weil jedes Mal geht irgendwas in den Arsch. Das habe ich eh müssen auslösen. Schau jetzt. Also gut. Ich kann nur jetzt da drüber laufen und ich sehe schon, was passiert. Es geht dann wieder zurück und dann sind alle Münzli weg. Motherfucker, schau mal, das sieht aus wie in Verdun 1915 oder so. Jenste Artilleriegeschoss. Und ich muss die natürlich benutzen, um da raufzukommen. Wow! Schau, jetzt bin ich so eine geile Schachtel. Ah, schau jetzt, einen Stern habe ich ausgelöst. Ich weiss zwar nicht einmal, ob das gescheit ist. Vielleicht brauchen eben auch gar nicht, weil es hat hure viele Kanonen da vorne. Aber wenn ich muss raufgumpen wieder, dann bringt es ja nichts, wenn ich einen Stern habe. Ich brauche den Stern sogar sehr wohl. Yes, jenste Leben, die völlig nutzlos sind. Kann ich jetzt bitte die Verkleidung haben von dieser Katze? Ja super, jetzt bin ich so ein Pokémon-Dings. Wie heisst das schon wieder? Nein! Jetzt hole ich mir wieder das Pokémon-Teil. Wie hat das schon wieder geheißen? Auf Englisch heisst es Squirtle oder so. Ah, das ist random, was ich bin. Ist das gsi? Es ist's gsi, oder? Nein, es ist noch nicht gsi. Doch, es ist's gsi. Yes! Schau, jetzt habe ich die geile Katze hier freigeschaltet. Hä? Jetzt habe ich einfach einen Fragezeichenpilz, aber gar keine Katze freigeschaltet. Was soll die Scheisse? Ich habe die Katze mit der Tomate wollen. Oh. Dann machen wir halt keine Späßchen und gehen direkt wieder zu den schweren Level. The Great Escape. Oh je, das ist so ein Rätsellevel, oder? Das ist so ein verdammtes Rätsellevel, wo du jedes Mal musst etwas herausfinden, was musst machen. Es ist eh hure schwer. Jo, was zur Hölle? Was zur Hölle? Was zur Hölle? Ach du Scheiße! Schaff ich nie! Also hier Pilz holen, zack, zack, zack. Komm, Pilz, merci vielmal. Dann hier drüber. Hier alles frei schaufeln und unten weiter säckeln. Aber diesmal mache ich etwas Gescheites, weil ich habe nämlich, glaube ich, etwas entdeckt. Und zwar laufe ich jetzt direkt nach links. Weil da geht es irgendwo durch. Ich verliere zwar meinen Pilz, aber den hole ich hier wieder. Jenste Pilze und Leben. Ah, jetzt sind die ganzen Arschlöcher da, aber trotzdem befreit. Fuck! Also ich nehme jetzt hier das komische Dingsbumsi hier mit. Oh, zum Glück habe ich es dabei gehabt. Was zur Hölle passiert da unten eigentlich? Ich komme überhaupt nicht raus und mir verfolgt so eine riesen Wurmige. Ah! So, diesmal schauen wir, dass die ganzen Arschlöcher hier eingesperrt sind in ihren huren scheiß Kästchen. Und dann komme ich nicht rauf, verdammt. Jetzt nehme ich einfach hier die Dinge mit und dann funktioniert das schon. Jetzt benutzen wir den Panzer hier und gut ist und jetzt nur nicht sterben! Also, ich habe den Schildkrötenpanzer wieder mit. Und diesmal benutzen, um hier alle aus dem Weg zu räumen. Aber ich lasse mich nicht mehr davon treffen. Gut, Martin, gut. Weil die Kettenhündchen hier sind sicher auch nicht ganz ungefährlich. Und ich komme genau rein, wie sollte es auch anders sein, hä? Wer ist das? Was zur Hölle? Was kann der? Ja, gib mir doch die huren Federn. Jetzt komme ich da überhaupt nie durch. Weil der Zauberer müsste ja die Wand wegmachen. Wie will ich denn da jetzt durchkommen? Ich könnte auf diesen huren Siech hier gumpen. Nein! Nein! Ich hab gemeint, ich habe ihn. Ich hab gemeint, ich habe die Bitch verwütscht. Diesmal schaue ich, ob es nicht hier weitergeht. Okay, nein, es geht hier doch nicht weiter. Anlauf Nummer 2 bei dem blöden scheiß Zauberer. Motherfucker, schau den nur schon mal an. Selten so einen wüsten Zauberer gesehen. Der steht ja nur dort und macht nichts anderes. Ja, jetzt hat's noch einen Geist. Was machst du gegen das? Das ist so ein unnötiger Scheiß hier, ganz ehrlich. Sorry, das ist einfach nur frustrierend. Jetzt probiere ich den Fick-Zauberer noch genau einmal. Noch genau einmal. Schau, schon hat's mich getroffen. Fick dich! Scheiß Hure Dumbledore! Spielen wir halt ein anderes Level, das heisst Easy. Und jede Wette, es wird nicht einfach sein. Oh, ich weiss jetzt schon, dass es nicht easy ist. Super, jetzt hat schon wieder so einen Zauberer im Level. Oh, gib mir die Blumen, gib mir die Blumen, gib mir die Blumen. Soll ich den betätigen? Ja, ich mach's jetzt einfach mal. Oh nein! Hammerbrüder! Die kann ich auch nicht ausstehen, die blöden Pimmel. Oh, fuck! Was ist da los? Was ist da los? Ja, aber nicht, dass ich jetzt hier nicht rauskomme. Verarsch mich nicht, oder? Oh Gott, ich habe schon gemeint, es sei vorbei. Wenn ich etwas hasse, dann sind es beschissene Trolllevel. Diesmal betätige ich die P-Switch-Dings hier nicht, weil sonst kommen wieder die blöden scheiß Hammerbrüder. Hier darf ich jetzt auch nicht runter, da muss ich direkt über gumpen. Also dann machen wir aber jetzt das Katapult hier an. Dann gumpe ich halt so drüber. Was passiert da? Da geht ja der Bowser voll ab. Oh jemine, was passiert mit dem Bowser? Tschüss, Bowser, adios. Wow, der Bowser ist da! Fuck, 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 fuck! Oh je, das Level trollt die aufs Übelste! Gut, Bowser aus dem Weg geschafft. Alles, was ich jetzt noch muss machen, ist in die Türen dort reingehen. Ich glaube, ich bleibe jetzt wirklich da drauf. Auch wenn ich durch das Blumen verliere. Ich gehe in die Tür und es ist eh eine Trolltür. Es ist eh eine Trolltür. Es ist eine verfickte Trolltür. Ich hab's doch gewusst. Ich hab's genau gespürt. Es ist nicht mal mehr lustig, du scheiß Pisser. Also Bowser, verpiss dich. Hau ab, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Also dann hau ich jetzt aber auch ab. Ja, irgendwie kommst du da sicher nicht durch. Ah, und da hat sie auch noch jensten Trollfick gehabt. Ah, und den habe ich auch vergessen! Und nochmal, diesmal habe ich nicht einmal die Feuerblumen mehr, weil ich vorher irgendwie in so einen Stachelpisser reingelaufen bin. Gang einfach nicht durch die Tür. Oh, was ist das? Hol das scheiß Ding! Nein! Ich hätte nur den Propellerkopf müssen haben, aber ich merke mal, wo er ist. Und jetzt holen. Wo ist der gewesen? Ungefähr da, oder? Yes! Komm schnell! Wahrscheinlich bringt es mir gar nichts, weil ich in die scheiß Lava gehe. Wieso wird ich immer so nervös, weißt? Jetzt hole ich den Propeller. Diesmal holen und diesmal mache ich etwas Richtiges draus. Ah, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Jetzt lassen wir den runterfallen. Jetzt haben wir endlich auch mal ein bisschen eine Übersicht über die Map und so, weißt? Was passiert da? Ach du Scheiße, ich muss das überleben, bis es keine P-Switches mehr hat. Dort hat dieser Propellerhut, aber der Pisser fliegt in die falsche Richtung. Und jetzt hat es zu viele Gegner, es hat zu viele Gegner, es hat zu viele Gegner. Ich könnte eigentlich einfach hier warten, bis der die alle weggemacht hat, oder? Da bin ich voll geschützt. Mach die ganze Pese weg, du blöder Sack, du blöder Sack. Oh, hast du gemeint, der trifft mich? Yes, ich habe gekillt! Jetzt kann ich einfach chillig alle wegmachen und dann hier warten. Kann ich ja in aller Ruhe dran laufen, noch ein bisschen Münzen holen und noch ein bisschen hin. Schau mal, 4,82% hat das Level noch geschafft. In dem Fall bin ich vielleicht gar nicht so schlecht. Probieren wir halt noch das. Wie viel Prozent hat es geschafft? 5,6, also das ist akzeptabel. Das schaffe ich auch. Weißt du, was ich nicht kann ausstehen? So Level, die so komisches Design haben, wo irgendwie Zeug einfach quer rumliegt. Wo irgendwie einfach nicht sauber aussieht. Ah, das ist so knapp da alles. Gib mir den Pilz, gib mir den Pilz, gib mir den Pilz. Also, wenigstens habe ich jetzt so eine kleine Waffe, die ich benutzen kann. Aber weißt du, ich meine auch das, es sieht irgendwie nicht sauber gemacht aus. Verdammte Scheiße. Ich habe gemeint, ich kann noch auf das Trampolin dort unten drauf. Also, jetzt gehe ich direkt hier rauf, gump über all die scheiß Goomba-Pisser drüber, verliere da zwar fast Leben! Also, jetzt muss ich mich einfach wirklich nochmal konzentrieren und dann habe ich es ja geschafft für heute. Ich kill jetzt einfach die ganzen scheiß Goombas. Alle zusammen. Jetzt warte ich hier auf den Pilz. Komm, Pilz. So, also, diesmal schaffe ich auch diesen Teil. Hüpf! Hüpf! Ich muss jetzt einfach die Trampolin hier treffen. Kein Wunder, hat das irgendwie nur 6% geschafft, weil du hast einen Herzinfarkt, bevor du überhaupt ins Ziel kommst. Jetzt schaffe ich das mit diesen blöden Trampolin auch. Yes! Was ist da drin? Ein Pilz. Und er geht logisch auf die Seite, wo die ganzen Goombas sind. Aber das ignoriere ich jetzt einfach. So. Yes! Muss jetzt wirklich einfach nur hier runter. Ah, das hätte ich mich verarscht! Das hätte ich mich verdammt nochmal verarscht, aber wir haben es geschafft. Was, Mario Time? Martin Time! Und wieder habe ich eins der schwersten Level überhaupt geschafft. Ich muss mich, glaub, langsam an die richtig, richtig, richtig schweren Levels machen. Weil ich wird scheinbar doch irgendwie immer ein bisschen besser. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Es ist doch nicht so schwer. Kannst du mal packen. Oh, jetzt müssen wir noch Kuchen schneiden. Oh ja, das ist meine Lieblingsaufgabe. Pack mal das Messer. Nein, die Kuchen! Zack, da kannst du gar nicht schneiden. Was ist da los? Ich hab abgeräumt. Nein, diesmal schaffen wir es jetzt. Ganz vorsichtig. Okay, kannst du fallen. Ja, wir machen das mit dem Tasten. Das ist schon gut, das ist schon gut. Das funktioniert dann schon. Jetzt müssen wir halt einfach zuerst einmal den Kuchen anschneiden.